Doch, du bist. Mein Quietschi! Ja! Alter, hä? Was will? Wir gehen nach vorne. Wir gehen nach vorne. Okay. Hier ist Wagen 5. Hier ist er. Quietschi. Was war sein Problem? Keine Ahnung. Das ist Quietschi. Pass auf. Siehst du, das ist Quietschi. Das ist der Polly auch mit rein. Da aus oder was? Nee, der macht. Der fährt. Was denn? Beim nächsten Mal. Dieser Fahrer ist irgendwie. Den kenne ich schon. Wer ist Der das? doch so macht. Ja? Können wir mit dem bis Hermannstraße fahren? Hier bis Alexanderplatz. Können wir doch auf Skifahrt machen. Ich hoffe, er hat Fahrerwechsel mit dem hier. Nee, hat er nicht. Mann. Warte mal die Zeit ab. Jetzt stehen die sauer auf die Klasse. Nee, oder bist du sauer auf mich? Ja, ein bisschen gerade. Ja. Aber ich hab mein Quietschi wieder. Mein Quietschi. Ja, wenn wir Skifahren vorbei sind, können wir das gehen. Niklas, Ja. kommt hier weil Ja, warte, ich mach kurz die Tür auf und dann komme ich. Da ist mein Quietschi ist. Ja, ich geh nach vorne gleich, Alter. Das ist scheiße. Sind das diese Jungs? Ey, sind das diese Jungs von Nee, ganz nicht. Also. Aber ich will ja eigentlich nicht an meiner Tür weggehen, weil sonst klaut mir jemand den Platz weg. Ja, guck, da steht schon, kommt da jemand. Ja, warte. Jetzt kann ich rüberkommen. Bitte. Wagen 5. Ich hab mal Skifahrt auf 5045. Hoffentlich. Weil beide fahren ja drauf. Beide ohne Motorfahrzeuge fahren ja hier durch. Hier, ich da vorne. Ich will gucken, was der Uber-Fahrer ich mache. Ich hab keinen Bock mit den Problemen. Ich bleib hier. Ich bleib hier. Bleib bei meinem Quietschi. Johnny, du auch? Ich hab nicht gesehen. Was ist? Er will bald mit den U-Bahn-Fahrern reden am Alex. Wie, die wollen zum U-Bahn-Fahrer gehen. Jimmy, er will am Alex mit dem reden. Oh, geil, Quietschi. Sie will mit ihm reden. Genau, ja. Ich will dabei sein. Nee. Willst du dabei sein? Diese Quietschi so geil. Das ist auch mein Lieblingshaarzug. Ich geh zu Jimmy. Dann geh. Ja, okay. Bis gleich. Jo, bis gleich. Ich bleib bei meinem Wagen hier. Rosenthaler Platz.
Fidschi gefahren. Bahnhof. Alexanderplatz. Übergang zum Regionalverkehr, zur S-Bahn, zur U2, U5. Achtung, Türen können automatisch öffnen. Please note, doors may open automatically. Vorne, ich hier hinten.